Das neue TLF wird zum ersten Mal an einer Inspektion eingesetzt. Es ist Samstag, 6. April. Von links die Inspektoren Hermann Bütiker von Hofteren, Franz Zimmermann von Vitznau und Toni Unterner aus Luzern. Links Hauptmann Hans Waldischberg, rechts Oberleutnant Albert Weber. Leutnant Schüssel Erni. Toni Unternährer, Hermann Bütiker, Franz Zimmermann. Seppi Bühler, Hans Kaufmann, Seppi Rösli. Sepp Buri, Jakob Fischer. Ganz rechts Franz Wicki, mit Helm Ambrose Birrer. Propof Sivrig, Walter Stöckli, Otto Schneider, Hans-Rudi Baumüller, Robert Stauder. Edi Ulmi, Hans Hauser. Von links Alois Bucher, Seppi Fischer, Toni Bucher. Alois Mierspüler, Sepp Koch, Toni Link. Logi Egli, Edi Kiburz. Franz Zilme, Turi Koller. Walter Felder. Vor ihr Walter Koller. Vizekommandant Albert Weber. Der Hauptmann Franz Zimmermann begrüßt die Feuerwehrleute und die Gäste. Im Instruktorenjargon sagt man, er amte als Pfarrer. Das alte Magazin. Franz Zimmermann, Sigi Felder, Adolf Schmidiger. Toni Unternährer, Bläsi Vogel, Bobby Erni, Seppi Wicki. Walter Taylor, Rolf Egli. Das Gemeinshaus vor der Renovation. Wir sind hinter dem ehemaligen Lindenhof, hinter der Post am Kanal. Instruktion am Pulveranhänger. Im Hintergrund Pneu von der Garage Zemp und das Silo von der Walzmühle. Ambrose Birr. Die Einsatzübung hat im Spital Wollhausen stattgefunden. Logi Egli am Hydrant. Brandannahme. Brandausbruch im Labor Ersten Boden mit Ausbreitung. Ausdehnung über Stegenhaus in zweite und dritte Boden mit Ausbreitung. Ausdehnung durch einen Warenlift in achte Boden mit Ausbreitung. Rauch im ersten UG. Rettungen 10.
Franz Wicki. Einsatzleiter Rudi Widmer. Simon Imbach. Gemeinname Emil Müller, Wertistein. Übungsleiter Hauptmann Franz Zimmermann. Sabi Birner, Friedi Marbacher, Willi Fischer, Jakob Fischer, Albert Studer, Seppi Müller. Ganz rechts beim TLF Ferdi Siniger. Einsatzleiter Rudi Widmer, Simon Imbach, Friedi Theiler, Seppi Rösli. Ganz links Toni Bucher. Pfarrer Werner Tommen. Er segnet das TLF, den Rover und die mechanischen Leiter. Feldweibel Isidor Lipp.